Hello from La Ruta Quarenta. Zum ersten Mal auf dieser Reise und nicht zum letzten Mal sind wir auf der Ruta Quarenta, auf der Ruta 40. Die führt über 4.500 Kilometer von der bolivianischen Grenze praktisch bis runter nach Feuerland. Immer ist quasi die westlichste Piste dem Andenfuß entlang oder in den Anden drin, in den Bergen drin. Ja, und das ist jetzt der nördlichste, oder nee, nicht ganz der nördlichste. Es ginge da weiter nach Santa Catalina, Cuy oder sowas. Mit der Abendsonne ist es natürlich jetzt wirklich schön. Windhose. Schon verrückt, was die Natur alles kreiert. Oh, nicht gut. Mir knirscht's zwischen den Zähnen. Beginnen wir mal hier. Einmal mehr, La Ruta Quarenta. Übrigens führt dann diese Ruta Quarenta auch über den Abra del Acay, über den höchsten durchgängig befahrenen Übergang in den Anden, also nicht quer, sondern in den Anden drin. Ja, genau so, durch solche Durchbrüche wird sie dann weiter südlich auch wieder aussehen, die Ruta Quarenta zwischen Cachi und Cafayate. Wow. Geil. Mein Geil, ich bring's nicht weg. Ja, von mir auch. Krass, diese geschliffenen Felsen. Coranzuli erreichen wir jetzt. Da haben wir aber mal richtig viel Wasser. Naja, gute Stiefel gespült. Ich sage ja immer, Kies ist mir lieber als Sand, aber das hier ist jetzt gerade sehr tief. Und dann möchte ich noch diese Felsformation bestaunen. Gucken, dass ich die in die Kamera kriege. Nicht ganz ohne, wenn der Lenker schwimmt. Lala, und dann noch Seitenwind. Da haben wir mal richtig, nicht richtig, aber ein bisschen gröberen Schotter, tiefer oder Kies. Ich bin mir da nicht so sicher mit den Spuren, die ich nehmen soll.
teilweise sehr tief hier. Ah, Windhose. Aber genau mitten rein. Ah. Ja, und da unten, das sieht nicht mehr nach Windhose, sondern nach Verkehr aus. Also schauen, dass wir da schnell dran vorbeikommen. Schade um die schöne Location. So eingestaubt. Mir knirscht's zwischen den Zähnen. Jetzt sind wir wieder rüber zum Paso de Jama und den Salar Grande, wenn ich mich nicht total irre. Nee, das ist nicht der Salar Grande. Mal schauen, was Benny macht. Die Route ging jetzt hier links weg. Ah, hat er verpasst. Oh, es ist eine grauenhafte Piste. Hier geht's gerade im Moment, aber eben da waren, ich weiß nicht, 20 Kilometer oder noch mehr geradeaus. Baustelle, tiefer Sand teilweise, damit ging's wieder halbwegs. Es ist einfach quasi die Umfahrung für die LKWs. Nach Susques habe ich das Gefühl, das führt hier quer über diesen... ich kämpfe, ich finde die Spur nicht. Es sieht ja hübsch aus da drüben. Die Route wäre bestimmt... Ja, egal jetzt. Fertig gejammert. Wir sind hier. Jetzt kommen wir da irgendwie wieder raus aus dieser Hölle, weil lustig ist das nicht. Definitiv nicht geil. Nicht geil zum Fahren. Saugefährlich. Gibt nicht so viel her. Den einzigen Strauß, das ist Nandu. Den konnte ich nicht filmen, weil ich den Lenker nicht loslassen konnte, um die Kamera einzuschalten. Hopp, der Buzzer, hoppala. Wow, wow, wow. Wow. Das geht nur mit Schmackes. Ei, ei, ei. Da bin ich jetzt erstaunt, wie sich das Vorderrad hier den Weg gebahnt hat. Jetzt hatte ich mich gefreut auf diese Piste hier hoch. Und die ist jetzt wieder sandig. Ja, also der Umweg war jetzt nicht so geil. Ja, wenigstens ein schöner Ausblick hier.
So, wir hatten einen Abzweiger verpasst Richtung Susques auf der Route 40, haben dann einen kleinen Umweg gefahren. Das war aber eigentlich so ausgeschildert überall. Jetzt sind wir in Susques vorbei und haben uns entschlossen, noch nach San Antonio de las Cobres zu fahren. Es sind 120 Kilometer, es ist 3:30. Ich habe gesehen, die meisten Leute brauchen da 3 Stunden für. Es wäre dann 6:30, wenn wir ein bisschen schneller sind. Auch okay. Ja, das ist das Ziel. Aber wir geben uns Mühe, schnell zu sein. Auch ich. Upcoming Traffic. Boah. Vor mir ist auch ein Auto. Mal schauen, wie lange das geht, bis wir den aufholen. Ja, der scheint genau gleich schnell wie wir. Hat ein bisschen Vorteil in diesen sandigen Kurven. So süß. Bling, bling, bling. Ja, so reizvoll ist die Route 40 von Susques nach San Antonio nicht. Oder bisher nicht. Extrem Weltblech. Sehr wenige schöne Abschnitte bisher. So richtig zum Gas geben. Beinahe leicht überschossen eben. Sorry, ich kann die Kamera nicht mehr so schön schwenken wie auf Asphalt. Bisschen schwierig auf der Piste hier. Krass.
eine traumhafte Schlucht hier, also Schlucht. Ein Tal, ist ja super geil. Ay, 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 Leute, I love it. Ach, so schön. So, jetzt scheint mir, wird das gerade ein bisschen technischer. Oh, ja. Da habe ich jetzt das Kies danach nicht gesehen, dass es weich wird. Ich habe nicht damit gerechnet, dass das so soft ist. Und die Sicht ist recht schlecht, muss ich jetzt sagen. Ja, so geht's wieder. Der Sonne im Rücken sehe ich kaum Schatten. Oh la la la. Arenita. No, Anita, Arenita. Oh, ja, aber mit der Abendsonne ist es natürlich jetzt wirklich schön. Ei, ist das ein Traum. Bloß diese Wasserabführrinnen, die sind gar nicht so geil. Echt vorsichtig bleiben. Gar nicht mein Ding. Ganz was Neues nicht. Gegenverkehr, Auto. Glaube ich ja nicht. Wenn der warten würde, wäre das sicher einfacher zum Kreuzen. Doch. Hätte man ja so viel Platz gehabt, hier zu kreuzen. Naja. Es ist einfach zu schön, um nicht aufgenommen zu werden. Das ist ja ein Traum. Benny hat seine Lebensfreude auch wieder gefunden. Diese langen Pisten da, die Geraden sind nicht sein Ding. Aber das jetzt im Abendlicht, das ist einfach wow. Jetzt wird der Weg aber richtig grober. Halten wir unseren 60er Schnitt nicht mehr. Ja, das erinnert mich jetzt am Flussbett. Kreuzen wir zumindest immer wieder. Ja, das ist schon Flussbett. Oh, nicht gut. Shit. Oh. Okay, nichts passiert. Nur gucken, dass ich hier wieder rauskomme.
Ah. Oh oh. Oh oh. Oh, zu zweit haben wir die jetzt rausgekriegt. Hatte mich da unten festgefahren. Ja, diese Piste ist also ziemlich hergenommen. Da unten sehen wir schon die berühmte Brücke. Konzentrieren wir uns aufs Fahren hier. Ich zittere ein bisschen Stress, weil wir vorwärts machen wollen, ein Hotel. Und dann möchte ich halt doch mir so ein paar schöne Bilder noch gönnen. Ja, das muss jetzt ja besser werden mit der Straße. Oh. Guten Morgen, liebe Leute. Wir sind jetzt gerade eben rausgefahren aus San Antonio de los Cobres. Wir haben beide sehr schlecht geschlafen. Benny praktisch gar nichts. Ich schlecht. Ich hatte starke Kopfschmerzen. San Antonio liegt auf über 3700 Metern. Eigentlich wollten wir via Dollar Grande da in die Höhe nochmal und haben uns jetzt entschlossen, runterzufahren nach Salta, dort 1-2 Tage auszuruhen, nochmal einen neuen Anlauf zu nehmen, dann mit der Höhe. Im Moment habe ich kaum Kopfschmerzen mehr, habe auch in der Nacht noch was geschluckt. Ich kenne das so eigentlich nicht von den Kopfschmerzen von der letzten Tour hier, aber es kann jeden erwischen, ne? Also höhenkrank würde ich mich noch nicht bezeichnen. Aber ja, toll war das Gefühl nicht in der Nacht. Deshalb fahren wir jetzt runter nach Salta. Das sind 160 Kilometer. Da machen wir schnell mal 2500 Höhenmeter runter. Und dann schauen wir mal weiter, wie es geht. Ich bin etwas überrascht, offen gesagt, dass die Straße hier nochmal ansteigt. Das hatte ich jetzt nicht so genau angeguckt im Höhenprofil. Ich hatte das eben gesehen da auf dem Garmin, da stand Saddle, also Sattel, Passhöhe dann in ein paar 100 Metern.
Wir sind jetzt schon wieder auf über 4000. Es ist jetzt 13 Grad, also eher auf der frischen Seite. Heute Morgen um 8. Ja, war es wahrscheinlich ähnlich, aber da konnte man im T-Shirt an der Sonne stehen. Das war richtig warm, aber am Schatten ist eisig kalt. Also die Sonne ist schon heftig hier. Wenn du Sonne hast, ist gut. Im Schatten nicht so toll. Abra Blanca, das müsste dann die Passhöhe sein. 4045 Meter, sagt mir mein Garmin. Und jetzt hoffe ich, dass es wärmer wird, weil ich bin auf Sommer eingestellt. Aber hübsch jetzt, diese Passstraße da runter. Mein Kanal heißt ja Dr. Traktor on and off the road, also auch on the road. So zeige ich euch das jetzt auch. Yeah. Haben wir da ein paar Zuschauer da oben. Die beobachten jetzt die Kurventechnik. Rüber geht's und dann Yeah. winke, winke. I'm a mess, babe, why can't you see? No hope was left of me. I had to tell you before I fall asleep. Sitting there on the edge, babe, not knowing which way to lean. Hey, was kommt hier für ein Koloss? Ist ja unglaublich. Haha. I am the wreckage, you need a glue. Smash my guitar and stay in tune. Tired of the lies, they're old like me. Tripping all over you, babe. Tripping all over me. Tripping all over you, babe. Tripping all over me. Tripping all over you. Tripping all over me, yeah. Ein Kakteenwald. Ja, und einige erinnern mich immer noch an die Stinkefinger. Dollar, dollar, I need a dime. I took a dive for an API. Babe, I want to give it all to you. Give it all to me, babe, and I give it all to you. So, jetzt sind wir knapp über 3000 Meter, haben schon 1000 Höhenmeter hinter uns. Jetzt geht's da so durch ein Canyon-Tal. Recht schön kurvige Strecke, zügiges Fahren möglich. Richtig geiles Moped-Fahren. Ach, wie schön. Es muss nicht immer Offroad. Es ist schon verrückt, wie sich die Landschaft dauernd ändert. Es kann oft nach der Kurve wieder ganz anders aussehen, auch wenn eigentlich der größte Teil einfach karge ist. Aber in der Kargheit gibt es hier eine Schönheit. Guck mal, diese Felsen da unten, diese ausgewaschenen Berge, erodiert. Ja, da muss ich jetzt kurz einen Fotostopp machen. Das ist zu geil. Geil.
Ich liebe diese Landschaft. Ich liebe viele Landschaften, aber ja, ich kann jetzt nicht sagen, diese besonders. Aber es ist schön. Es ist schon verrückt, was die Natur alles kreiert. Ja, das Licht ist leider nicht wirklich so, dass es so voll zur Geltung kommen würde, aber ja, ich hoffe, ich kann trotzdem einen Eindruck vermitteln hier diesen Bildern. Ich zumindest bin tief beeindruckt. Du schaust rechts vom Tal, sieht es total anders, also ja, total anders aus als hier links vom Tal. Irgendwie verrückt. Mittlerweile ist es knallgrün im Talboden und dann diese karge Landschaft gleich ein paar Meter darüber. Verrückt, geil, was auch immer, traumhaft. Was für ein Kontrast. Wir sind jetzt auf 2500 und es geht nochmal 1400 runter. Es wird noch grüner und vielleicht auch nasser. Es ist ab Mittag, es ist jetzt 10 vor 12, ab Mittag sind Gewitter angesagt in Salta. Ich hoffe, dass wir trocken durchkommen. Wow. Faszinierend. Das Tal ist grüner geworden. Leider auch bewölkter. Ich glaube, ich habe da was auf der Linse, sehe ich auf der Kamera. Im Moment sieht es noch trocken aus Richtung Salta. Da fähren nicht mehr allzu viele, irgendwie 30 Kilometer oder so. Sieht gut aus. Ich hoffe, ihr seid auch beim nächsten Mal wieder mit dabei und freue mich über jedes Like und jedes Abo.